It's a god-awful small affair to the girl with the mousy hair. But her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go. But her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream to the seat with the clearest view, and she's hooked to the silver screen. But the film is a saddening bore, for she's lived it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools as they ask her to focus on sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those cavemen go. It's the freakiest show. Take a look at the long man beating up the wrong guy. Oh man, wonder if he'll ever know he's in the best-selling show. Is there life on Mars? Ladies and gentlemen, meine sehr verehrten Damen und Herren, the following announcement will be in German, so improve your German. Yes, come in, come closer. Come on, everybody, kommen Sie ruhig näher. Kommen Sie ruhig näher und treten Sie ein in unsere wunderbare Welt der menschlichen Kuriositäten. Enter our little cabinet of human curiosities. My name is Arsène de la Nuit. Und ich bin Ihr Gastgeber, I'm your host. Treten Sie ein ohne Angst vor dem Blick in einen Zerrspiegel Ihrer vielleicht eigenen, verborgenen Sehnsüchte, denn alle Kreaturen, die heute hier versammelt sind, hat Mutter Natur höchstpersönlich, gnadenlos in die Welt geworfen. Lassen Sie sich entführen von unseren Freaks. So mit 15, 16 machst du dich das erste Mal hübsch. Vorher probierst du es heimlich zu Hause. Ich bin ganz mit 40 oder so. Ich habe eine Puppe gespielt statt mit Autos. Ich habe schon mal mit Jana erzählt gehabt. Ich habe mich mal gekriegt. Da habe ich von meiner Cousine, wir haben den Garten zusammen gehabt. Und da habe ich einen Puppenwagen wie einen Puppenwagen und dann habe ich den Puppenwagen gewickelt. Ich habe mir manchmal dabei gedacht. Ich hatte früher eine riesen Terrasse. Da habe ich so einen kleinen Pool hingestellt, ob ich den Stiefmann hatte oder nicht. Und ich habe dann Badeanzug gekocht und habe dann diskret ein Tuch rübergebunden, dass man das auch ja nicht sieht, weil Nachbarn hätten mich ja sehen. Oben Frau und oben konnte man das nicht sehen. Und früher kam ich mit Beleidigung rüber. Hey, guck mal, da eine Schwuchtel. Und dann drehst du dich weg und gehst einfach weiter. Wenn ich jetzt gucke, wo komme ich unter, was geht aus mir? Mich will niemand. So mit 18, 19, dann musstest du irgendwas stimmen. Irgendwas auf dir geht. Du kriegst das mit, dass es irgendwie in diesem Körper nicht passt. Ja. Du merkst es auch. Also ich habe das wirklich gemerkt. Wenn du so kleiner merkst, dass irgendwas nicht stimmt, weil dir anders ist und jeder hinter dir und du dir eigentlich wünschst, ich möchte lieber eine Frau sein. Und bei mir ging das dann an, dass ich irgendwie immer unwohl und so dieser Punkt da. Oder die meisten haben vermutet, du meinst ja schwul. Und dann erklärt die schwul, ich bin anders, aber nicht schwul. Und das zu erklären, das war natürlich schwierig mit Vater. Irgendwie war das immer das Gefühl der Wahrheit. Ne? Also es war eine Wärme da. Es ging mir dann besser.
sozusagen sage ich das immer, ich bin wohlig, ich fühle mich wohler, wenn ich in dieser Nähe bin. Wenn irgendwo Frauen sagen, eine schöne Perücke, so rot und lang, und was ich aber auch nicht so rot, so ein Foto oder sowas war das, ne? Ich wollte an für sich Theaterschauspielerin werden. Ich hatte auch schon ein halbes Vorstellungsgespräch bei der Christen vor Thailand. Genau, so natürlich.